Was? Gönn dir. Oh! Hallo? Alter. Ja. Ja. Das ist schon mal eine Begrüßung, hä, Tin? Ja, das ist mal abstimmen. Sehr geil. Confirmed. Machst du jetzt Was? eigentlich. Oh, ich hab fast Double gemacht, Alter. Machst du jetzt immer wieder so eine Best of Month? Month. Month. Was ist denn immer so der Best of Month? Ich schwöre, ich mach immer Best of Month. Fick dich. Und Month? Best of Month. Ich kann nicht. Oh, der Double. Mal schauen, ob es der Lolli wirklich schafft, bis es Black Ops 3. Hauen rein. Bis anderes Mal. Tschüss! Die blöde Wichser! Wow. Wow! Wow. Was für ein Ende, was für ein Ende! So ein gutes Video, herzlich! Das Video ist einfach so legendär. Der Team scheint einfach. Die kommt einfach rein. Das frag ich. Vor allem, die, das ist zweimal, hast du irgendeine Bombschiffspackung oder so aufgetan, ohne Witz. Irgendetwas hast du gemacht, und zweimal so richtig knapp. Das Allerbeste ist eh, oder? Das Allerbeste ist eh, der Tabu sagt so, jetzt kommt Nico, wir sind so vor dem Video, hoffentlich geht nicht allein auf den Channel. Und dann so mitten im Video, jetzt joint dann gerade der Dean in den Channel, Achtung. Das Lachen, Ja, Spaß. Oh mein Gott. Oh mein Gott, so legendary, Mann. Nice, Paddy. Richtig geil, vor allem der Dean, der Video. Von einfach an. Hey Turbo, ich bin übrigens nicht. Ich komm nicht. Ich komm kaputt. Alles klar, Digga. Und ich Witz, Paddy, Mann, jetzt fahr mal runter da. Riech zusammen. Sag mal, bis was ist ja. Bären. So. Ja, Digga. Oh, Schweinsteiger, Schnürle ist auch am Start. Schürle, Alter, Schnürle! Digga! Digga, Schnürle! Oh mein Gott! Scheiße, wenn jetzt der Turbo da war, Alter, ist Glück, dass der Turbo nicht da ist, Mann. Sonst wärst du wieder gemobbt worden für Andi von dem Leben, Mann. 041. Eigentlich müssen wir alle 0815 reinmachen. Spielen, Jungs. Hab schon bestätigt. Wenn ich nicht so viel Drei. Für Nelly oder was? Können wir das mal dir? Ja. Jetzt, ja. Geile Leute, Jungs. Geile Der muss sicher oben ohne dort. Ne? Ich sag nur eins. Geht jetzt! Bitte. Oh ja, okay. Jungs, haben euch Fresse. Ey, Jungs, Berner sind die Gegner-Team. Ich liebe dich, Alex, ich liebe dich auch. Ey, da ist der Aronito. Alles klar. Belgier, Jungs, Belgier im Gegner-Team. Ja, Digga. Oh! Oh Gott! Oh! Schau, er ist gerade quittet. Oh! Er ist gerade quittet. Du hast ihm so harte Einlauf verpasst, Alter, er ist gerade quittet. Richtig awesome gewesen, Alter. Nein. Das Stil Cross Map. Jo, jetzt darfst du mir helfen. Never mind. Ich habe mir noch nicht geklaut, aber nicht gut. Sag ich auch immer. Aber ich habe einen guten Grund. Reloaden. Jetzt Jump Shot. Er kommt links. Das ist rechts! Du Pisser! Du bist so ein Affe! Du bist so ein Affe, wo. Der kommt links! Das ist rechts! Kill! Scheiße, du bist so ein Affe, Alter! Ja, Alter! Er kommt links! Sorry, Alter, sorry. Ja, der Alte! Du bist eigentlich einfach vergeckt. Hä? Ja, aber der ist noch. Ich spiele auch nicht gut, aber es ist mir so scheißegal. Ja, wir eigentlich auch relativ Leberwurst. Leberwurst, ernsthaft. So scheiße. Alter. Digga, Olli, noch nie hast du so einen guten Spruch gebracht. So einen guten Spruch hätte er noch nie gebracht. Nein! Oh. Ist es dir aber relativ Leberwurst, oder? Scheiße, Mann. Mein Kopf was, ey. Es ist ihm einfach Leberwurst. Was spiele ich jetzt mal? Ich spiele mal Sperma. Berner? Sperma! Berber? Sperma! Wieso? Das ist wieder so typisch Raul und Pet. Ah! Missgeburt! Ey, ich muss mir. Er gibt mir schon wieder Headshot! Oh. Oh wow, Alter, gar nicht, Mann. Der ist ganz der harte Ficker. Jetzt muss ich das. Ah, meine Mom wird jetzt gerade durchdrehen. Weißt du, was das Lässige ist? Mhm. Ich verbrenne sie gerade am PC. Was du? Ohne Witz, ich stehe 5 zu fucking 12. Heute wärst du 12 vor Scampi Challenge gestorben und jetzt stehe ich 5 zu 12. Was, du bist jetzt zwei vor Scampi Challenge gestorben? Es ist so lächerlich. Der Gara ist so ein Hurensohn. Der ist aber echt der Bastard. Der ist Kann der er Bastard nicht? vom Dienst, Mann. Er leiht mir. Er gibt mir schon wieder einen Headshot, Mann! Ich bin schon richtig am Schwitzen im Fall, ohne Witz. Ich bekomme richtig heiß. Ich schon 6. Es macht mich so hässlich im Fall, ohne Witz. Hey, verpiss dich doch mit deiner Shotgun, was ist das? Der FFA, ja, Mann. Er fickt mich noch einmal und ich schlage jetzt meinen PC kurz und klein. Ah, einer vorne, Mann. Meine mich die ganze Zeit wegfickt. Der elende Hure No-Hand. Ich lüte Activision an, der wird gesperrt, Mann, ohne Witz. Aber dann bitte auch noch Kryptos für COD-Punkte einzüffeln, gell? Ohne Witz, ich zahle Activision meinen ganzen nächsten Lohn und es juckt mich nicht. Hauptsache die Missgeburt wird am besten wird gerade umgebracht, der Auftragskiller, weißt du? Sollen wir richtig gerne mit der BRM ein bisschen reinholzen dort? Quer durch die Bude durch, ganz Familie rumlegen am besten. Ich kann... Wehe, er hat Vollmantel nicht dabei. Ja. Ich kann nicht! Digga, ich hab fast einen Triple gemacht. Ich kann nicht, Mann! Aus dem richtig den Schweizer Käse machen. Am besten BRM zuerst mal richtig auf den Grind aufknüppeln. Einfach nur das Hure 3 Kilo geschossen und dann einfach mal BAM. Richtig. Dann lange ich Lauf noch zwei, drei Mal in den Arsch reinstossen und nachher kann ich richtig. Ich will, dass du das hochladest. Du bekommst absolut Rage, Mann. Wie, ich fix sie jetzt nicht? Ich Oh hab mein Gott. Quad-Feed gemacht. Du hast einen Quadfeed gemacht. Er gönnt Ich sag, sich richtig. Ich fick dem die ganze Generation weg, ey. Ohne Witz. Der ist so die Missgeburt, du kommst schon wieder von hinten. Ich habe ihn wieder gedroppt. Wie ich komme jetzt irgendwie meine Streaks über? Du, 97. Ich sterbe nicht für Streaks! Ah, das Aim ist wieder. Fertig, wir haben verloren. Sie brauchen einen Kill. Mama. Wie, ich bin der Last. Ich wollte noch einen ficken. Ich bin der Last. Nice. Nice. Ich habe 112 Spielbonus bekommen. Ah, alles klar, das ist ganz eine krasse.